Es gibt zwei völlig irre Chaoten, die ihr kennenlernen müsst. Hallo! Ich halte sie leer. Scheiße, das war's! Highway Chaoten! Nagelt eure Mütze fest, die Brummis kommen! Früher hat mir meine Nase besser gefallen. Die haben wohl kein Zuhause! Du wolltest doch abwärts, hab ich recht, Lager? Nein, tue ich nicht! Wir kriegen sie! Wir kriegen sie nicht! Hast recht! Highway Chaoten! Sind echte Chaoten! Irgendwann werde ich die erwischen! Hey, Sperrholz! Blöde Tür! Ich bin hochwissenschaftlicher Wissenschaftsassistent, klar? Thomas Gottschalk! Auf Wiedersehen! Und zwei aufgepumpte Cracker sind die Highway Chaoten! Da bebt der Asphalt!